Griechischer Salat ist ein Oldie but Goldie und wir lieben ihn. Klassisch können den Salat Tomaten, Gurken, rote Zwiebeln, Paprika, Kalamata-Oliven und natürlich Fettel. Die Tomaten schneiden wir in Pütteln und von der Gurken kratzen wir ein bisschen was vom Kerngehäuse raus, damit sie nicht verwassern. Die Paprika wird würfelig geschnitten, dann geben wir die Oliven hinzu, schneiden die Zwiebeln in feine Scheiben und den Fettel schneiden wir in gröbere Stücke. Für das Dressing braucht ihr Olivenöl, Rotweinessig, Salz, Zucker, Pfeffer und natürlich getrockneten Oregano. Das Verröte gibt es dann über den Salat drauf, vermengt das Ganze und schon habt ihr einen wunderbaren leckeren griechischen Salat. Mahlzeit!